Die Ameise. Ameisen gehören zu der Klasse der Insekten. Es gibt ca. 5000 verschiedene Ameisenarten, davon ungefähr 100 Arten in Deutschland. Ameisen haben 6 Beine und einen Körper, der in 3 Abschnitte geteilt ist: Kopf, Brust und Hinterleib. Ameisen können je nach Art rötlich-braun, schwarz oder gelblich gefärbt sein. Die Waldameise, die bei uns vorkommt, wird zum Beispiel 4 bis 7 mm groß. Die bekannte große rote Waldameise lebt in Europa, Sibirien und Nordamerika. Weltweit gibt es etwa 10.000 verschiedene Ameisenarten. Ein Ameisenvolk, das in einem Staat zusammenlebt, kann bis zu 1 Million Tiere bestehen. In jedem Staat leben eine oder mehrere Ameisenköniginnen. Ameisen machen Jagd auf Beutetiere, indem sie beißen und das tödliche Gift, die Ameisensäure, in die Beute spritzen. Ameisen ernähren sich sehr vielseitig. Sie fressen Pflanzensäfte, Früchte, Samen, aber auch Tiere, wie etwa die Larven von Blattwespen, viele andere Insekten und Aas. Auch innerhalb einer Kolonie erreichen Tiere je nach Größe ein sehr unterschiedliches Alter. Das Alter der Gruppe wird jedoch auf wenigstens 130 Millionen Jahre geschätzt.